Und nun, meine Damen, etwas für Sie, die ersten Frühjahrskleider. Helle, geblümte Seide, darüber die lose, dreiviertelange Jacke, eine weiblich anmutige Mode. Breitere Versen, weich gerollt und darüber die Schleifhausklamm. Das Komplem mit der typischen Halsrolle. Auch für den Abend, geblümte Krebs und kleine, lose Falte Animal. Ein Kleid in schlanker Linie, absteigend mit Capuchon-artigem Rücken-Ausschnitt. Schmale Plissé-Ränder an Kleid und Mantel. Plissés überall. Aber auch hübsche Tollfalt.